Ciao zusammen und willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute spielen wir wieder Mario Kart 8. Jedoch nicht die Schlacht, sondern wir spielen Versus Rennen. Was ist Versus Rennen? Wer es noch nicht kennt, ganz einfach und schnell erklärt. Es sind einfach normale Rennen, wo man gegen andere fährt. Dabei kann ich ja jedoch selber aussuchen, welche Strecken dass wir fahren. Denn das will ich hier oder DLC runtergeladen haben und dann können wir uns so die neuen Strecken auch richtig anschauen. Ich hoffe, es wird euch gefallen und ihr zeigt mir das mit einem Daumen nach oben und ich werde da mit meiner Hand um und darum starten wir doch grad direkt ins Rennen. Und da sind wir im ersten Rennen. Ich habe mit der Peach, das mal aber die Katze Peach, wo am Start ist, und natürlich ein neues Fahrzeug. Und ich habe den Start richtig hergekriegt. Schaut euch das an, ich habe den Start richtig hergekriegt. Und das ist da ganz eine coole Map da, so eine Mini-Map. Oh mein Gott, ich habe gerade mal zuerst unser Blümli da und ich fahre neben der Strecke durch. Oh fuck, ey, was ey, da fahren Dinge rum und ich verkeck's, aber ey, boah, fuck, ey, was ist das für ein scheiß Fahrzeug, das ich da gewählt habe? Oh shit. Ey, die Strecke ist heftig schwer, für mich auf jeden Fall. Oh, nein! Ich bin doch... Oh. Ach so, ey. Ihr glaubt es, ich habe es jetzt erst herausgefunden, wie man richtig sliden dort, also grinden, wie der Martin hat gesagt hat, ich muss einfach auf R1 drauf bleiben. Jetzt habe ich es geschnallt. Nein! Hey, die Strecke, ich meine, die Strecke ist der Hammer, aber nein, ich kriege da sowas von auf die Schnitz bei dieser Strecke. Oh, komm. Und jetzt ein Booster grad. Und gerade wieder Booster und gerade wieder Booster. Gerade zweimal hintereinander schön Booster. Wir sind in der letzten Runde und ich bin 9. Ich bin motherfucking scheiß 9. Yeah! Und nein! Und genau jetzt stürzt sie ab, ey. Oh. Ah! Was für ein schlechtes Rennen von mir, hey. Was für ein schlechtes Rennen, hey. Wir sind 7., 8. Schaffen wir es doch noch irgendwie? Ja, goal, komm, wir schaffen wieder den 7. Rang. Wenigstens sind wir noch 7. geworden. Aber wie schlecht bin ich? 7. Ich meine, Katzenpitch bringt uns Glück, aber nein, wir sind nur 7. Hey. Scheiße. Rennen 2 bei Animal Crossing Dorf. Oh, scheiße, fast falsch gestartet. Und ich mach doch den Fehlstart, ich mach ihn doch! Dann denke ich, ich krieg's noch her und jetzt, ich hasse, eigentlich hasse ich das Spiel, muss man schon fast sagen. Komm, jetzt einen können wir wegtätschen, jawohl, haben wir einen wegtätschen. Um, jawohl, und jetzt da noch, kann man nicht springen, nein, wir können nicht springen. Und wir können auch kein Ding holen. Ah, meine Güte, komm her. Nein, und neben der Map, oh, jetzt haben wir aber Glück gehabt, dass uns das Teil nicht verwünscht hat. Da kommt der hey, nein, jetzt sind wir schon der 6. und ich verwünsche einfach nichts. Ah, meine Güte, komm. Oh, aber wenigstens habe ich mal... Jetzt bin ich schon wieder so dumm gewesen und zünde den scheiß Dreckspilz in einer Kurve. Ich bin einfach dumm, ich bin so dumm, wieso mache ich das? Jawohl, das Mal habe ich es richtig gemacht. Yeah, wow. Und jetzt, komm, kriegen wir etwas Geiles. Bitte etwas Geiles. Jetzt sind wir Zweite. Hey, Jungs, wir sind Mädels. Ich sage immer nur Jungs, aber das hat vielleicht auch Mädchen oder Frauen, die das mit mir auch anschauen. Oder zusammen da zocken und nein. Und jetzt bin ich 5, jetzt bin ich doch gut dran gewesen und jetzt, ich sehe einfach einen Scheiß. Ich sehe einfach einen Scheiß. Gib mir etwas Geiles. Oh, schön. Um den Pilz, aber nein. Und jetzt müssen wir noch zünden, jetzt müssen wir noch zünden. Aber wir kommen nicht weiter, wir kommen nicht weiter. Wir sind nur Vierte. Aber wenigstens eine Steigerung zu über dem 6. Platz oder das ist 7. Keine Ahnung, ich sehe. Auf jeden Fall 4. Hauptsache 4. besser als vorher. Dritte Rennen ist auf Polarkreis Parkour. Das sieht doch recht heftig aus und wir kriegen einmal endlich einen richtigen Start her. Okay, und die gehen alle rechts und ich gehe links. Ist das vielleicht ein Fehler gewesen? Ja, super. Oh, fuck. Aber macht das Sinn? Es hat zwei Strecken, also man kann da jetzt switchen. Und jetzt gehen wir da auch. Okay, da gibt es Abkürzungen. Ha? Da gibt es also Abkürzungen. Wir sind auf dem zweiten Platz und in der zweiten Runde kriegen wir das mal vielleicht eine gute Platzierung her. Oh, schau, der da vorne uns haben wir ihn. Jawohl. Und durch das sind wir jetzt der Erste. Yes! Perfekt, wir sind einmal Erste. Wir sind Erste. Yeah. Und dann gesehen, ich kann langsam wirklich das Slider, das Grinder, das was auch immer. Hey, nein! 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 Was ist das jetzt gsi? Einfach alles voll auf mich. Alles und jetzt fahren eine Banane rein. Hey, ich bin so schön Erste gsi. So schön Erste gsi. Und was passiert? Hey, alles geht auf mich. Alles geht auf mich. Hey, das ist doch ein Witz. Hey. Nein. So Ärsch. So elende Ärsche. Ich bin Erste gsi. Erste! Wir sind Erste gewesen. Wir hätten es können gewinnen. Wir hätten das Scheiß können gewinnen. Schaffen wir vielleicht noch Dritte, Zweite? Nein! Nein! Kommt der andere von hinten? Sind wir wieder Vierte? Was für ein unverdienter Sieg von dem Martin! Der Martin! Ja, wir kennen ihn, wir wissen ja, was der spielt. Hast du wieder reingekickt, Martin? Ha? Hast du reingekickt in mein Spiel? Das letzte Rennen startet und das ist die Map. Grosses Drachen, oder was? Grosses Drachenmaul, irgendetwas. Und ich mache jetzt wieder den Fehlstart. Boah, jetzt habe ich genau gleich gemacht. Das gibt's doch nicht. Boah, ey, aber was geht denn da ab, ey? Boah. Und ich darf nicht vergessen, dass die Sprünge machen da. Komm. Hä? Jetzt habe ich doch den anderen Touch. Was ist jetzt das gewesen? Komm, etwas Geiles. Gib mir jetzt etwas Geiles. Komm, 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 komm. Wow. Oh, das ist perfekt. Das ist perfekt. Und ich fahre in der Abgrund. Ist ja klar. So, komm, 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 komm. Jetzt habe ich es nicht richtig können ausnutzen. Und jetzt werde ich noch blitzdingst. Komm, das ist doch ein unfaires Spiel. Ein fucking unfaires Spiel ist das. Der Martin da vorne. Komm, der scheiß Martin, holen wir uns. Nein. Und wir sind Dritte in der dritten Runde. Also in der dritten Runde starten wir jetzt. So will ich das eigentlich sagen. Und jetzt kommt noch so eine. Da, die holen wir jetzt. Und dann holen wir gerade noch den nächsten da. Und der nächste wird auch noch geholt. Jawohl. Jetzt haben wir die hohen Hunde geholt. Da ein bisschen. Das hat jetzt uns einiges gebracht. Hoffentlich können wir das auch ausnutzen da. Nein, fahr rein, scheiß Banane. Schöne Kurve kriegen und jetzt boosten. Wieso boosten? Nein, schau das an. Komm, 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 noch Vierte. Nein, Fünfte. Wie schlecht bin ich heute. Uah, schlechte, fucking Fünfte. Ebenfalls Fünfte in der Endabrechnung. Wie scheiße bin ich eigentlich? Das ist eine perfekte Frage an euch, oder? Schreibt mir doch in die Kommentare rein, wie scheiße dass ich wirklich bin. Von der Wertung 1 bis 10. 1 ist, du bist eigentlich gut, hast nur Pech. Und 10, du bist so scheiße, hör auf mit Mario Kart. Also ihr könnt jetzt selber reinschreiben, wie scheiße dass ich bin. Einfach die Zahl, vielleicht noch das Hashtag davor. Oder nur Zahl und noch einen Text dazu, wie es mir für eure Erklärung, wie ihr zu dieser Bewertung gekommen sind, herschreiben. Das würde mich echt wundern, was ihr von meiner nicht vorhandenen oder doch vorhandenen Fahrkünste halten oder ist das Spiel unfair gegen mich? Schreibt einfach das unten jetzt in die Kommentare. Wir sind am Ende angekommen und ich hoffe, es hat euch wirklich gefallen. Und ihr zeigt mir, dass wir mal Daumen nach oben. Vergessen nicht, meinen Channel noch kostenlos zu abonnieren, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Und somit verabschiede ich mich von euch und wünsche euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Oh, was für ein Pastafette gerade! Was für ein Pastafette! Komm! Claudinho, komm! Jawohl, jawohl! Und jetzt flanken wir noch halb hoch rein und sein Verteidiger holt ihn. Nein! Oben links läuft der.